Soll ich jetzt den Knaller zünden? Zünd den Knaller! Irre! Schönen Dank, du Arsch! Ah, Kacke! Du bläst deine ganze Munition in den Wind, du Schwuchtel. Mann, oh Mann, echt, so ein Hals, so ein Hals! Gute Nacht, Ladies! Was willst du nur mit dem Messer? Gibt's Kuchen oder sowas? Titten! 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 Ah!